Ich hab's satt, mich immer von dir herumkommandieren zu lassen. Und außerdem bist du nur so ekelhaft, weil du in den Franzl verliebt bist. Du, sag das nicht doch einmal. Und doch sag ich's. Verliebt bist du. Verliebt in den... Aber Franz, ich bin doch nur ein schwaches Weib. So. Und außerdem... Langsam. Und außerdem, vielleicht möchtest du es gern deinen Zwillingen sagen. Ein übermütiges Volksstück in herrlicher Landschaft. Zwei Backfische entdecken die Liebe. Eltern wollen ihre Kinder miteinander verheiraten, aber es wird ihnen ein handfester Streich gespielt. Du hast einen ehrlichen und darum verarmten Uradel und einen Sohn und ich habe Geld und eine Tochter. Die habe ich nämlich. Nein. Ja, Daniela heißt sie. Gott, wenn ich mir vorstelle, dass die unter einer Bettdecke mit einer gestickten Krone, also... Das ist, findet man selten, eine Gräfin mit einem Flügelhorn. Naja, sie hat ja auch so einen Brustkorbkopf. Bei uns haben ja die allerhöchsten Aristokratien. Das passt ja großartig. Wenn die kleinen Mädchen abends schlafen gehen, bleibt der gute Mond am Himmel lächeln stehen. Morgen kommt ihr zu mir runter und da gibt's Kaffee und Kuchen. Daniela kommt auch und wir setzen uns gemütlich zusammen und vertragen uns endlich wieder. Nein, wir kommen nicht. Wir sind viel zu verschieden. Wir zwei und deine Braut. Sie sind doch eben ja erst um die Ecke gegangen. So? Ja, das kann schon sein. Ich bin nämlich die Bergfee. Ich kann zaubern. Passen Sie auf, ich gehe jetzt da hinein. Hier, jetzt trinken Sie erst mal was. Ja, das ist ja... Jeden Tag in der Früh sind der Holzhacker. Die Zwillinge vom Zillertal. Ein schmissig aufgezogenes, volkstümliches Lustspiel mit einer Elite populärer Darsteller. Ja, das macht heute die Mahnen so froh. Und Zionen hinauf, Olion. Ist der Bambo so hoch, aber freut man sich. Hilfe! Weiß ich nicht, wo man der Schädel steht. Wir haben da Überschwemmungen gesehen und erzählt, was im Zillertal los ist. Ich brauche was Aktuelles. Wissen Sie, einen Aufmacher, eine Masche, eine echte Zillertaler Masche so. Eine Masche? Was wollen Sie stricken? Dann hat er auch eine Tochter, die liebe Klemann, ja. Die heißt Daniela und die soll jetzt kommen. Da schickt er dir ein Telegramm und du sollst sie heiraten. Kommt die Liebe ins schöne Zillertal. Ja, dann jodelt. Lassen Sie mich los, das fällt Ihnen ein! Kommen Sie schnell, Fingern! Ja! Was ist mit meinem Blöd? Das ist ja krank, wie du dich aufhörst! Komm doch, sofort nicht noch auf! Also, fäll dich an! Im Zillertal, da bin ich! Hallio! Ein köstlicher Spaß mit flotten Melodien und mit Schwung serviert. Der ideale Unterhaltungsfilm. Auch Sie werden von der vergnügten Turbulenz dieses Films mitgerissen werden und in beste Stimmung geraten.